Bevor es losgeht, vielen Dank an alle Spender der jüngsten Vergangenheit und Unterstützer von MeinKirchhain, die diesen unentgeltlich entstandenen Filmbeitrag für euch mit ermöglicht haben. Mehr dazu in der Videobeschreibung und Film ab! Musik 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Und diese wunderbare Klasse, die macht so gerne Musik, dass sie sich mit der G8C verabredet hat für nächsten Samstag. Um 10 Uhr fangen wir an und machen einen Rhythmus-Workshop mit afrikanischen und südamerikanischen Rhythmen, mit einem super wunderbaren Dozenten. Und dann haben die so viel zu tun, dass sie gerne auch noch samstags mal zusätzlich Musik machen. Als nächstes spielen wir das Lied Walking in Sunshine. Das kommt aus dem Album Walking in Sunshine von Und von der Band Katrina The Waves. Das Lied wurde 1983 veröffentlicht. Sie waren 1981 bis 1999 aktiv, also 18 Jahre. Wir wünschen Ihnen viel Spaß. Applaus Vielen Dank. Applaus Vielen Dank. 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 Oh, I'm walking on sunshine Oh, and it don't feel good Oh, I'm right, too Well, it don't feel good I used to think, baby, you love me Oh, I know that's true I don't want to spend all my life just waiting for you No, I don't want you back for a weekend No, back for a day No, no, no I said, baby, I should play too bad No, I don't want you to stay I'm walking on sunshine Oh, I'm walking on sunshine Oh, I'm walking on sunshine Oh, and it don't feel good Oh, I'm right now And it don't feel good Oh, I'm walking on sunshine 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 Ja, ja, Lena Haim und Sofie Kuritzki. Und dann haben wir auch noch einen Perfusionisten, die, so lange er noch da ist, David Christ. Und wir haben, was so besser, den Robin und den Jonas. Und eine ganz wunderbare Reihe, wunderbare Schüler, auch schon noch verbeutet. Vielen Dank.